Hallo zusammen, ich begrüße euch ganz herzlich zu einer weiteren Session von mir daheim aus der Stube. Und heute habe ich sicher zwei Songs, die ich spiele, die gewünscht worden sind. Der eine Song ist von Nicole gewünscht worden und der andere Song ist von Markus gewünscht worden. Aber ich fange mit einem anderen Song an, und zwar mit einem Song von der Cathy Mattea, von dieser CD hier. Und der Song heisst Train of Memories, der Zug der Erinnerungen. Das ist ein Song, den wir im Programm haben. Und es ist ein wunderbarer Song. Und ihr werdet wissen, herausfinden, wieso. Every time you come around, I hear a lonesome sound. Ooh, train of memories. Box cars go flying by, but all my dreams inside. Ooh, train of memories. I hear you waving. Say goodbye, rolling down the tracks of tears and make me cry. Ooh, train of memories. This boxcar is rolling by, pulling the past behind. Ooh, train of memories. Rumbling through my mind, pulling the past behind. Ooh, train of memories. I see you when say goodbye, rolling down the tracks of the tears that made me cry. Ooh, train of memories. Every time you come around, I hear a lonesome sound. Ooh, train of memories. Boxcars go flying by, all my dreams inside. Ooh, say goodbye, rolling down the tracks of the tears you made me cry. Ooh, train of memories. Ooh, here it comes again. Ooh, train of memories. Ich habe den Song auch darum ausgesucht, weil Cathy Mattea ist eine meiner Lieblingssängerinnen gewesen. So etwa 1988 ist sie ganz gross rausgekommen, hat auch Preise gewonnen als Sängerin vom Jahr für die Country Music Association. Ich habe sie schon zweimal in Gstaad gesehen, in der Schweiz, im Berner Oberland, und auch einmal in San Antonio, Texas. Da war ich noch ganz, ganz jung gewesen. Jetzt ein anderer Wunsch, eben, der eingetroffen ist, ist der Song On the Road Again, natürlich von Willie Nelson. Auf dieser Greatest Hits CD ist der natürlich getroffen. Und man kann fast sagen, der Song ist wahrscheinlich auf jeder Zusammenstellung von Willie Nelson seinen Songs enthalten, weil das ist einfach ein absoluter Ohrwurm und einer von seinen allergrössten Hits. Den Song spiele ich extra für Markus. Er hat den Song gewünscht. Und ich hoffe, er kommt euch bekannt vor, On the Road Again. Road again, I can wait again on the road again. Life of love is making music with my friends. Oh, I can wait again on the road again. On the road again, gone to places that I've never been. See things that I may never see again. Oh, I can wait again on the road again. On the road again. Gone to places that I went down a highway. We're the best of friends, insisting that the world keeps turning our way. And our way. On the road again, I can do it again on the road again. Gone to places that I've never seen again. Oh, I can wait again on the road again. On the road again, gone to that I've never been, seeing things that I may never see again. Oh, I can wait to get on the road again. On the road again,
go down the highway. We're best of friends, insisting that the world keeps turning our way, out our way. On the road again, I can't wait to get on the road again. Life of love is making music with my friends. Oh, I can't wait to get on the road again. On the road again, like a band of gypsies, we go down the highway. We're the best of friends, insisting that the world keeps turning our way, and our way. On the road again, gone to places that I've never been, seeing things that I can never see again. Oh, I can't wait to get on the road again. Oh, I can't wait to get on the road again. Oh, I can't wait to get on the road again. One more time. Oh, I can't wait to get on the road again. So, der Song war für Markus und natürlich für alle anderen Fans von Willie Nelson. Und ich hoffe, der Song ist euch auch wirklich bekannt vorgekommen. Jetzt natürlich ist gleich Ostern und der erste Schokihas ist schon eingetroffen. Danke vielmals. Ich wünsche euch natürlich jetzt schon schöne Ostern und alles Gute, bleibt gesund, bevor ich dann zum nächsten Song komme, zum letzten, aber noch einen anderen Gruß. Und zwar, heute Mittag hat mir noch der Röbi Gerber geschrieben aus Frankreich und er hat gesagt, ich soll doch für den Turner vom Turnverein Unterhemfelden einen schönen Gruß ausrichten und natürlich auch einen Song spielen. Jetzt, der Song, der jetzt kommt, heisst «Prop Me Up» beside the Jukebox. Und das ist ein Song, den ich für Nicole spiele und für Pete. Die sind jetzt gerade in Argentinien am Umreisen. Und ja, Nicole, der Song ist für dich und für Pete. Und es ist eine Premiere, ich habe den Song noch nie gespielt. Öffentlich, ich weiss nicht, wie der rauskommt. Aber es ist natürlich auch ein spezieller Song, weil der Song ist von Joe Diffie. Und der Joe Diffie ist der erste Country-Sänger, der wegen Corona gestorben ist. Und ja, Joe Diffie, der hat wirklich coole Songs gehabt. Er war einer der grössten Stars in den 90er Jahren. Unter anderem eben «Prop Me Up» beside «Jukebox» und andere grosse Hits. Well, I ain't afraid of dying. If the thought of being dead, I wanna go being once again. My eulogy has been read. Don't spread my ashes to the sea. Don't lay me down to rest. You can put my mind at ease if you feel my last request. Prop me up beside the jukebox if I die. Lord, I wanna go to heaven, but I don't. Sand, with a stiff drink in my hand, drum me up beside the jukebox if I die. Just let my headstone be a neon sign. Just let it burn in memory of all the good times. Fix me up with a monkey. Party, even when I'm gone.
sin, but there's different in my hand. Brought me up beside the jukebox if I die. Brought me up beside the jukebox if I die. Lord, I wanna go to heaven, but I don't wanna go tonight. Fill my boots up with sin, but there's me up beside the jukebox if I die. Run me up beside the jukebox if I die. If I die. So das ist der Song von Joe Diffie, Prop Me Up Beside the Jukebox. Extra für Nicole und für Pete, die jetzt in Argentinien sind. Und natürlich für alle anderen Country-Fans. Und morgen gibt es natürlich wieder eine neue Session, auch wieder um 6:30. Ihr könnt mir auch schreiben, Songs wünschen. Und ich versuche, die Songs natürlich zu lernen, wenn ich sie noch nicht habe. Ich weiss, es sind noch ein paar Wünsche reingekommen, die ich in der Bearbeitung habe. Unter anderem einer von Tony. Der Tony hat sich einen Song von Kenny Chesney gewünscht. Der ist allerdings noch die Bearbeitung und dann habe ich noch einen Song von Kenny Rogers in Bearbeitung. Auch ganz ein cooler Song, ein absoluter Top-Hit. Und ich habe letztens beim Recherchieren von diesen Sessions ein bisschen geschaut, was natürlich von Kenny Rogers um ist. Er ist ja auch erst kürzlich gestorben. Und er hat einmal gesagt, wenn er gestorben ist, dann möchte er, dass er mit dem Lied erinnert wird an sein Leben, an seine Karriere, an seine einzigartige Künstlerkarriere. Und den Song versuche ich dann wahrscheinlich morgen oder sonst an einem anderen Tag zu bringen, dann wieder für Jürg und für Angie. Wenn ihr also irgendwelche Wünsche habt, schickt mir ein Mail, schreibt mir auf Facebook, WhatsApp, was auch immer. Und jetzt bleibt mir nichts anderes übrig als zu wünschen. Bleibt daheim, passet auf, bleibt vor allem gesund und habt noch einen schönen Abend. Auch heute ist wieder ein wunderbares Wetter hier in Sonnrennfelden. Also, wir sehen uns morgen. Macht's gut. Tschüss zusammen. Danke fürs Zuschauen.